Wie geht's? Sind wir schon da, Freddy? Bald. Es ist wirklich nett von deiner Cousine Calico, uns auf ihre Schweinefisch-Ranch einzuladen. Sie wird sich über die Hilfe freuen. Es ist schwer, eine große Ranch so ganz alleine zu führen. Ob wir vielleicht Cowboyhüte tragen dürfen? Ich glaube, unter einem Cowboyhut sieht man dich gar nicht mehr. Komm schon, weiter. Ich bin aber schon gewachsen, Freddy. 2,5 Zentimeter mindestens. Ja, hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play von einem, soll ich sagen, alten Favorit von mir, den ich irgendwo ausgegraben habe. Ich hatte irgendwo noch auf CD gehabt, seit 15, vielleicht 10, 15 Jahren, irgendwas dazwischen. Und ja, das ist eigentlich ja, alles, was ich dazu kann sagen. Was ihr. Also, zuerst einmal, ich weiß, dass ich beim Video von gestern, weil das wird am 2. Februar rauskommen, Leute gesagt haben von wegen, ja, Happy New Year und so, also Happy New Year, weil das habe ich voll verpeilt, wenn ich sie am 1. raushaue, dass ich es ja dann könnt, ja, frohes Neues und so wünschen. Frohes Neues in dem Fall. Und, ich habe ja keine Ahnung, wie lange das es dauert, so ein altes Spiel zum Laufen zu bringen. Ich habe sicher 3 Stunden lang im Internet umgesucht, weiß nicht was für Zeug alles probiert, verschiedene Aufnahmeprogramme. Es hat alles nicht richtig funktioniert. Manchmal ist der Zeigefisch nicht richtig. Zeigefisch. Gott. Ja, Fisch. Ist der Zeiger nicht richtig gewesen. Manchmal ist schon da irgendwelches Flimmern drin gewesen. Die Stimmen sind ganz komisch gewesen. Der Sound alles ganz, ganz mysteriös. Und irgendwann habe ich dann einmal das Manual vorgenommen, das Büchlein, das dazu geliefert wird, was ich auch noch habe. Ich weiß immer noch nicht, wie ich das geschafft habe. Habe die hinterste Seite aufgeschlagen und da stand wichtige Tastaturbefehle. Weil ich habe mir schon gedacht, wenn ich es im Windowed-Mode laufen lasse, also nicht als Vollbild, dann könnte es gut funktionieren. Ich habe einfach nicht gewusst, wie ich das schaffe. Ich habe verschiedene Sachen probiert, hat alles nicht funktioniert. Habe ich das Büchlein aufgeschlagen, steht da einfach so, irgendwie in der Hälfte vom Ding steht Spiel im Fenster zeigen. Shift F5. Ich hätte meinen Kopf können auf die Tastatur schlagen. Aber ja, zu dem Büchlein erzähle ich vielleicht nachher noch was. Ich brenne darauf. Aber jetzt tun wir zuerst mal anfangen mit dem Spiel. Wenn ihr schon gemerkt habt, man kann verschiedene Sachen anklicken, sobald der Zeiger so ausgefüllt wird. Zum Beispiel das hier. Die sind aber ganz lustig. Die sind auch cool. Die Musik in dem Spiel ist einfach genial. Eine Putzfrau und eine Schneiderin, eine Frau, die was vom Bau versteht, eine Köchin, die mit der Mode geht als Mann. Ich liebe dich, Mama. Ach ja, es sind überall so kleine Gimmicks. Da auch. Aber ich will euch ja nicht zu lange mit dem aufhalten. Ich werde sicher noch öfters mit dem spielen. Jetzt geht es erst mal ein bisschen in die Story rein. Oh, hallo Freddy. Wie geht's, Lukas? Wir sind bereit, dir zu helfen. Wo sind die Schweinefische? Tja, es scheint, als hätten wir da ein kleines Problem. Seht ihr, meine preisgekrönte Schweinefischherde wurde gestohlen. Gestohlen? Was bedeutet das? Jemand ist gekommen und hat sie ohne zu fragen mitgenommen. Das ist nicht richtig. Nein, ist es nicht. Und Schweinefische brauchen besondere Pflege. Ich glaube, sie sind in großer Gefahr. Ich weiß einfach nicht, was ich machen soll. Hast du die Polizei gerufen? Ich glaube, der Sheriff ist nicht in der Stadt. Und ich muss hier auf der Ranch bleiben, für den Fall, dass die Schweinefische sich befreien können und heimkommen. Ich mache mir richtig große Sorgen um sie. Wir helfen dir, Cousine Calico. Lukas und ich werden die Schweinefische finden und die Fischdiebe fangen. Ja! Danke, ihr beiden. Ihr würdet mir damit einen großen Gefallen tun. Ja, damit wisst ihr jetzt auch schon, was eigentlich das Spiel da hier geht. Das heißt, Freddy Fish und das Geheimnis der Salzwasserschlucht. Wir müssen die komische Schweine, ja, da finden so. Hat lustiges Zeug auch, geil, da will ich auch können. Jetzt dann. Da.
Ach ja, ich liebe das Spiel. Wir einfach gemerkt haben, das Format ist, ja, ein bisschen Sieh mal, gewöhnungsbedürftig. Freddy. Aber ja, Ein lila Seeigel. Seeigel. Von denen werden wir noch Die sind viele reich. finden. So ähnlich, ja. Das sind quasi, ja, die kann man glaube ich gegen irgendwas eingreifen. Ich weiß nicht genau. Ah, ich weiß, es ist ein Kinderspiel, aber ich liebe das Spiel. Das ist einfach so geil. Das ist die Stadt Salzwasserschlucht. Das muss die Stadtmitte sein. Lass uns die Leute hier fragen, ob sie etwas über die Fischdiebe wissen. All die Charaktere da, die sind einfach so gut gemacht, so überzeichnet. Oh! Hallo und willkommen bei Nur Schnallen. Ich bin Nelson Torso. Wie kann ich euch helfen? Ich bin Freddy und das ist Lukas. Und wir helfen meiner Cousine Calico Waller. Fischdiebe haben ihre Schweinefischherde gestohlen. Fischdiebe? Tja, darüber weiß ich gar nichts. So sieht auch so aus. Ja. Habt Das ihr dieses ist übrigens Foto er. gesehen? Das ist mein Sohn, Halb Nelson. Er war richtig niedlich als Baby. Findet ihr nicht auch? Er hat ihre Unterarme. Was sind das für Ah, Pläne? was haben wir denn da? Oh, das sind die Blaupausen für meine spezial angefertigten Schnallen. Sie haben einen elegant Schnalle. gewölbten Metallrücken und einen persönlichen Buchstaben vorne drauf. Jeder Buchstabe, den der Kunde möchte. Sie sehen bestimmt schön aus. Sie sind sehr beliebt. Sehr Da elegant. steht An nur jeder Schnallen. Party. Ja, das habe ich auch selber geschnallt. Sehr elegant. An jeder Party sollte man so eine Schnalle anhaben von ihm. Ja, mal schauen, was die da in dem Saloon machen. Howdy, Partner. Hallo, ich bin Freddy Fisch und das ist mein bester Freund Lukas. Ich bin Pat. Schön. Hoi, Pat. Apollonius. Aha. Ist leid, dass du den Namen aussprechen kannst. Ich bin stolz auf dich. Oh Fischdiebe Gott. haben die Schweinefische meiner Cousine gestohlen. Haben Sie irgendetwas Verdächtiges gesehen oder gehört? Fischdiebe! Na, ich glaube, mich tritt ein Seepferdchen. Das ist sehr hilfreich gewesen. Falls Sie noch weitere Informationen haben, wissen Sie sich auch, wenn Sie aus sich wenden. So, gehen wir mal in den Saloon rein. Wie geht's, Kinder? Ich bin Stella Salzwasser, Inhaberin und Geschäftsführerin des Shake Saloons. Was kann ich für euch tun? Wir wollten fragen, ob Ein Sie in Milchshake. letzter Zeit Fischdiebe hier in der Gegend gesehen haben. Fischdiebe? Gestern waren ein paar zwielichtige Typen hier. Vielleicht waren das Fischdiebe. Sie saßen an dem Tisch da drüben. Junge, vielleicht haben Sie eine Spur hinterlassen. Danke. Junge, mal schauen. Ist das vielleicht eine Spur? Sieh mal, Freddy. Eine Spur von einer Vielleicht ist Spur? das eine Spur. Ja, vielleicht. Wir treffen uns bei der nächsten Flut am rostigen Pott. Merkt ihr diese Zahlenkombination und isst an diesen Zettel auf. 1, 3. Wetten, dass die Fischdiebe das hinterlassen haben? Ich frage mich, warum sie den Zettel nicht aufgegessen haben, so wie es da steht. Wahrscheinlich schmeckt er nach Papier. Wir behalten ihn. Diese Zahlenkombination sein, ja. ist bestimmt wichtig. Also ich habe sie mir auch mal noch notiert, aber wie ihr seht, da unten ist sie nicht da. Wir können mit dem Zeug machen, was wir wollen. Schenken wir irgendwann. Können wir sie einen ist Shake bestellen? Wie wär's, wenn ich euch einen ausgebe? Oh, danke. da. Oh Junge! Ein Mal schauen, was haben wir da? Wasserfall-Shake, bitte. Einen Shake auf Kosten des Hauses. Sieht so richtig fein aus. Und Mm, kaputt. danke trotzdem. Entschuldigung. Macht nichts.
Das passiert ständig. Ich sollte wahrscheinlich aufhören, die Getränke so zu servieren. Aber es macht einfach zu viel Spaß. Du, wenn man das Geld fürs Glas hat. Mal schauen. Wir können ja mal zu dem Typ da hinten. Der so schön Klavier spielt. Was ist das? Ah! Das sind so kleine Videos. Ah, ich liebe die. Oh Gott, einfach so schlecht. Was haben wir da noch? Oh, der sieht lustig aus. Es ist nur Platz für einen in dieser Stadt. Die Guten. Da habe ich auch selber können lesen. Die Bösen. Die Bösen. Sich da hure Wüstegras. Und die Der Schweren. Mal. Aha. Oh, so richtig schlecht. Oh Mann. Okay, was haben wir noch? Ah. Das hat so viele. Ich will eigentlich gar, also ich will sie eigentlich schon alle anschauen, aber ich weiß nicht, ob ich das euch soll antun. Schreibt es doch mal in die Kommentare, wie viel Zeit ich mit solchen Spielereien soll verdödeln und wie viel Zeit, dass ich soll quasi drauf schaffe, die Story durchzubringen. Ich meine, ich kann mich da gerne anpassen. Ich habe es schon mal komplett durchgespielt von dem her. Und schau, der sieht ein bisschen tödhaft aus. Aha. Ja. Was? Oh Gott. Oh Mann, okay, genug der seichten Unterhaltung, wie man so schön sagt. Ich hab mal schauen, was der Ich bin Oktopus Freddy da und hinten das für ist uns mein hat. Kumpel Lukas. Na hallo, Achtfingerphil, Doktor der Pianologie, zu euren Diensten. Stella hinter dem Tresen sagte, dass sie gestern ein paar verdächtig aussehende Kerle hier drin gesehen hat. Haben Sie irgendetwas gesehen? Wir glauben, es waren vielleicht Fischdiebe. Fischdiebe? Nein, davon weiß ich überhaupt nichts. Ich kenne mich am Klavier aus, aber das ist so ungefähr alles. Tut mir leid, dass ich euch nicht weiterhelfen kann. Macht nichts. Danke trotzdem. Ja. Ich weiß ja nicht. Ich finde, der sieht einfach verdächtig aus. Ich glaube auch, dass, wenn ich mich richtig... Ja, oder auch nicht. Ein paar Sachen ändern sich eben, aber ich glaube eben, Ja, hallo, ein ich paar bin's. Sachen auch nicht. Hör zu, ich möchte mit dir über diesen Zettel sprechen. Ui, scheint, als wären wir an einer grossen Sache auf der Spur. Gut, die können uns nicht so wie wirklich weiterhelfen. Ich würde gerne noch hinten mal schauen, was da ist. Scheint so eine Straße wegen Bauarbeiten geschlossen. Straße wegen Komme gleich Bauarbeiten wieder. gesperrt. Komme gleich wieder. Ja. Hey, ich kann aber gut lesen, da steht gesperrt. Straße wegen Bauarbeiten gesperrt. Ja, gut, ja, ist okay. Gehen wir wieder zurück. Schauen wir mal. Zeiger. Ich spiele aber im Fenstermodus, das heißt, mein Zeiger verschwindet ja, während irgendwelche Cutscenes, Pseudo-Cutscenes sind. Und wenn ich dann außerhalb vom Bildschirm gegangen wie jetzt da, dann weiß ich nicht, wo er ist, nachdem der Zeiger wieder auftauchen würde. Gehen wir mal da hinten. Komm, sehen wir uns diese Luke Das an. sieht doch nach einem Okay. Zahlenschloss aus. Die Luke. Ich denke sie, Eis Das heißt sollte 3. nicht so schwer sein. Wir müssen nur die Zahlenkombination eingeben. 9, Ja, dann machen wir das. 0, Oh, falsche Richtung. 1, 1, Ich kann es selber lesen, aber danke Eins. Freddy. 2. Man merkt aber schon, dass es Drei. ein kleines... Oh mein Gott, dass es ein kleines Wir haben es geschafft. ein Kinderspiel offen. ist. Und ein älteres Junge, Spiel. Junge, na sowas. Ich glaube, die Tür wurde nur noch vom Schloss gehalten. Verflixt und zugenäht, was So. ist das für ein Lärm? Da kommt jemand. Beeilung. Oh mein Gott! Ach, zum Kuckuck. Die Tür ist wieder abgefallen.
Das ist Naja, eine gute Erkenntnis. da muss ich wohl einfach hier sitzen und Wache stehen. Ich frage Du mich, vor ob es allem. immer noch Wache stehen heißt, wenn man sitzt. Oh, oh, die Witze Das sind ist so bestimmt schlecht, einer von aber ich den liebe Fischen. das Spiel. Er sieht jedenfalls so aus. Ich höre die Alles klar. Schweinefische da drin. Oink, oink. Auf geht's, Lukas. Auf geht's! Ja, aber erst nächstes Mal, in der nächsten Folge von Freddy Fish. Von Freddy. Ich weiß nicht, ob ich ihn auf Englisch oder auf Deutsch soll sagen. Freddy Fish. Und das Geheimnis der Salzwasserschlucht. Wir sehen uns nächstes Mal wieder. Schreibt bitte einen Kommentar. Ist ja die erste Folge, da werden noch ein Haufen Leute reinschalten und können mal Anregungen geben. Auf jeden Fall freue mich, dass ihr zugeschaut habt und wir sehen uns nächstes Mal wieder. Tschüss!